Es gibt einen Jungen und der Junge ist Stefan. Stefan lebt in Austin, Texas. Stefan ist nicht froh. Stefan ist intelligent, aber Stefan hat ein Problem. Stefan will fliegen und Stefan kann nicht fliegen. So, Stefan schaut den Vogel an. Er fragt den Vogel, wieso kannst du fliegen? Der Vogel sagt, ich esse jeden Tag Würmer. So Stefan kaufte sich viele Würmer und er isst die Würmer jeden Tag. Eines Tages hat er Federn bemerkt. Er wandelt sich zum Vogel ein. Das ist vielleicht ein Problem. Aber für Stefan ist das kein Problem. Jeden Tag isst Stefan Würmer. Und jeden Tag bekommt er noch mehr Federn.